Fußball. Fußball ist eigentlich immer ein großes Thema. Für Deutschland besonders. 4-mal hat Deutschland auch Weltmeisterschaft also gewonnen. Sie sind immer verrückt. Wir lesen, Text haben wir schon gelesen, wir sollten jetzt das Video anschauen und dann diskutieren wir auch über Wortschatz. Sie sollten notieren, wenn Sie wollen. Am Ende frage ich, worum geht es, die wichtigsten Informationen. Und eins machte der Verein Schalke 04. Jetzt. Im Jahr 2001 machte der Verein Schalke 04 sich und seinen vielen Fans ein großes Geschenk. Ein neues Stadion wurde eröffnet. Die Arena auf Schalke zählt zu den modernsten und lautesten Fußballstadien der Welt. Hier kochen Emotionen hoch, es werden Siege gefeiert und Niederlagen beweint. Woche für Woche bringt die Fußball-Bundesliga Hunderttausende von Zuschauern in die Stadien. Schalkes Arena ist immer ausverkauft. Mehr als 60.000 Schalke-Fans stehen jeden Samstag hinter ihrem Team. Ich denke, die Fans sind das, was den Fußball eigentlich interessant macht, und für die wird eigentlich auch Fußball gespielt. Und gerade die originären Fans sind da letztlich auch die für die Stimmung im Stadion zuständig sind. Hier auf Schalke noch mehr als bei anderen Vereinen, und deswegen sind wir gerade hier auch auf Schalke es den Fans auch immer wieder schuldig, gute Leistungen abzuliefern und vor allem eben auch zu zeigen, dass wir Woche für Woche bereit sind, immer wieder an die Leistungsgrenzen zu gehen. Ich denke, gerade hier im Ruhrgebiet und gerade hier im Umfeld von Gelsenkirchen mit einer extrem hohen Arbeitslosigkeit ist das Mindeste, was die Fans von uns auch immer wieder erwarten. Schalke 04 zählt zu den bedeutendsten Traditionsmannschaften und Top-Teams in der Bundesliga. Wie kaum ein anderer Verein in Deutschland fasziniert der FC Schalke 04 seit Jahrzehnten seine Fans. Und die beobachten zu Hunderten sogar das tägliche Training vor dem Stadion. Schalke ist ein Magnet und eine Heimat für beispiellose Leidenschaften. Viele Menschen des Ruhrgebiets identifizieren sich mit den Freuden und Leiden ihres Vereins, mit den Erfolgen und mit der Begeisterung, aber auch mit den Niederlagen und Enttäuschungen ihres Teams. Die blau-weiße Vereinsfamilie wächst und wächst. Mehr als 44.000 Mitglieder und Millionen von Anhängern weltweit lieben ihr Schalke 04. In Schalkes langer Geschichte gibt es alles. Auf- und Abstieg in der Bundesliga, Skandale, Titel, Meisterschaften und viele Nationalspieler. Die Fans bleiben bei allen Höhen und Tiefen dem Verein treu. Sie sind da bei Heimspielen, sie fahren mit zu den Auswärtsspielen und sie besuchen das Training. Und die Nationalspieler und Idole von heute wissen, dass die Fans zur Mannschaft gehören. Ja, ich denke, gerade bei Schalke ist es enorm wichtig, weil sie uns immer wieder zu Hause nach vorne peitschen. Auch auswärts kommen reichliche Zuschauer. Und deshalb spielen wir auch jedes Spiel auch mit für die Fans. Timo und Oliver sind treue Schalke-Anhänger und bei fast jedem Spiel mit dabei. Heute ist die Unterstützung für das Team besonders wichtig. Bayern München ist ein schwerer Gegner. Ein Match gegen den Rekordmeister ist immer etwas Besonderes. Etwas für richtige Fans. Ein richtiger Fan muss seine Mannschaft lieben, er muss seine Mannschaft anfeuern, er muss emotional dabei sein und muss nicht Schalke für irgendwas anderes, Unwichtigeres aufgeben. Ich bin Fan von Schalke, weil Schalke hier aus der Region kommt, weil Schalke viel Tradition hat, weil viele Freunde und Bekannte von mir Schalke-Fans sind. Sie haben mich damit angesteckt. Mein Opa ist Schalke-Fan, mein Vater ist Schalke-Fan, ich bin Schalke-Fan. Schalke gehört zu mir und Schalke ist mir auch sehr wichtig. Die Spieler haben ihre Rituale vor dem Spielbeginn, genauso wie die Fans. Samstagmorgens vor dem Spiel ziehe ich mir als erstes nach dem Aufstehen mein Schalke-Trikot an, lege die Schalke-CD rein und höre dann schon Schalke-Lieder, um mich ein bisschen in Stimmung zu bringen, und fahre dann auch relativ früh mit meinen Freunden zum Stadion und feiere da ein bisschen. Also ich denke, ich gebe für Schalke im Jahr bestimmt mehr als 500 € aus mit allen Sachen, die ich mir kaufe, Fanartikel, Karten und alles, ist schon eine Menge. Das Spiel hat begonnen. Die
Die ersten Minuten laufen sehr gut für die Schalker. Es gibt viele Chancen, auch wenn diese Flanke am Tor vorbeigeht. Die Fans sind zufrieden. Auch die Gäste aus München spielen sehr stark, aber auch sie schießen keine Tore. Dieser Kopfball landet im Aus. So steht es zur Halbzeit unentschieden. 0:0. Schalkes Sturm wird von der Münchner Abwehr gestoppt. Bayerns Torwart Oliver Kahn ist so souverän wie immer. Und es dauert nicht lange, bis Bayern 1:0 in Führung geht. Der laute Jubel der Bayern-Fans schmerzt die Schalke-Anhänger. München und Schalke sind alte Rivalen und eine Niederlage gegen die Bayern würde doppelt wehtun. So beginnt für Timo und Oliver die lange Zeit des Hoffens und Zitterns. Die Fans aber werden enttäuscht. Das Spiel geht mit 0:1 knapp verloren. Die Spieler wissen aber ganz genau, wie wichtig ihre Fans sind und sie bedanken sich für die Unterstützung. Von besseren Spielen träumen kann man unter der Vereinsbettwäsche, die man im Fanshop kaufen kann. Auch für Schalke ist das Geschäft mit den Fanartikeln zum Millionengeschäft geworden. Eine fast unüberschaubare Anzahl von Artikeln sind mit dem berühmten Logo des Vereins versehen. Allerdings auch mit teuren Preisschildern. Es gibt aber ein paar Dinge, die für einen echten Fan obligatorisch sind. Das Wichtigste für einen Fan ist natürlich das Trikot, was man häufig anhat, auch in der Freizeit oder wenn man mal Sport macht, aber natürlich im Stadion. Kaum einer geht ohne Trikot ins Stadion. Viele Leute nehmen sich auch so Mützen mit, wenn sie ins Stadion gehen, setzen die auf. Im Stadion benutzt man natürlich auch häufig eine Fahne, die in der Kurve natürlich schön aussieht, wenn man die schwenkt. Das ultimative Utensil im Stadion ist natürlich der Schal, den jeder Fan dabei hat. Den kann man sich umlegen oder damit rumwedeln und zeigt auch so seine Verbundenheit zum Verein. Es ist wichtig, den Verein zu unterstützen und es bringt natürlich auch viel Spaß. Aber wenn man ein Spiel verliert oder irgendwie unten drin steht in der Tabelle, dann ist das natürlich auch eine Leidenszeit, aber die schweißt einen sehr an den Verein. Man geht einen festen Bund mit dem Verein ein, also ein guter Freund, kann man fast sagen. Der Mythos Schalke 04 ist über 100 Jahre alt und auch spätere Generationen werden auf Schalke Fußballfeste im Kreise einer großen Familie feiern. Aha. Ja, habt ihr das mitgenossen? Alles konnten Sie nicht verstehen, natürlich. Aber ein bisschen Idee haben Sie schon. Es gab ein Spiel, Schalke, wie heißt das Team? Schalke 04. Schalke 04 und Gegner Bayern München. Zwei Teams gibt es da. Kann man sagen. Schalke 04. Das ist eigentlich hauptsächlich die Geschichte. Sie haben viel extra über Schalke, über das Spiel und über Mannschaft Schalke 04 gesprochen. Das Team ist sehr alt, über 100 Jahre alt. Das ist mehr als 100 Jahre alt. Und im Jahr 2001 hat das Team ein Geschenk bekommen. Oder kann man sagen, Geschenk gemacht. Ein neues Stadion. Stadion ist sehr modern, aber 2001, das heißt schon 20 Jahre vorher. Jetzt nicht, aber damals war das wirklich sehr modern. Modernste vielleicht. Ja, das modernste. Ja, kann sein, ich weiß nicht, aber hier wurde das gesagt. Das war für viele
Anhänger waren sehr froh, dass das gehört zu unserem Team. Und sie haben gesagt, in diesem Stadion werden Emotionen gekocht. यहाँ पे इमोशंस कुक होते हैं, बॉयल होते हैं, लोग गुस्से में आते हैं, खुशी से झूम पड़ते हैं, जब टीम जीतती है और हारती है रोते हैं बच्चों की तरह. Also Emotionen werden hier gekocht, Siege gefeiert und Niederlage beweint. Weinen. Siege, victories gefeiert. They celebrate their victories and they cry. Niederlage, defeat. टीम हार जाए तो बच्चों की तरह रोते हैं. Niederlage werden hier beweint. Also Stadion ist so wichtig hier für diese Schalke-Fans. Leidenschaftlich wird hier gespielt. Und über für Fan, also sie sagen über diese Artikel, sie finanzieren eigentlich das Team auch so. Sie kaufen Trikot ist T-Shirt, Team T-Shirt, na? So Trikot an, sie kaufen dann noch Mütze, Hat, वो पहन के जाते हैं वहाँ पे ताकि टीम, ja, Mütze, sie hören Lieder, also CD, hören sie, es gibt auch dann Lied für das Team, Fahne, Mütze, Lieder, und der Fahne hat gesagt, jährlich 500 plus Euro gibt aus. Eine Person gibt 500 plus Euro. Das heißt, das ist ein Millionengeschäft geworden. टीम उससे भी पैसे कमाती है, उनका टी शर्ट बिकेंगे, सामान बिकेगा, टिकट खरीदेंगे लोग देखने के लिए. So das ist Millionengeschäft. Sie brauchen ihre Anhänger da. Warum? Die Anhänger anfeuern, sie motivieren, Yahoo, also Juhu, sie zeigen Emotionen, das, wir sagen auch manchmal, na, Sachin, also sowas wird hier laut gesagt und dann, ihr macht noch eins, richtig. Also, sie brauchen das emotional dabei sein. Anhänger müssen dabei sein, emotional. Also, wenn man emotional dabei ist, dann beweint man und dann ist man auch sehr froh. Ja. Treue Anhänger, die sagen, Blau-Weiß-Familie wächst und wächst. Wächst und wächst. Wachsen is to grow. टी शर्ट का कलर होगा ब्लू और व्हाइट, तो कह रहे हैं ब्लू और व्हाइट ये फैमिली है, ये ग्रो करती जा रही है. wächst und wächst, wachsen, wächst, das sollte hier umlaut. Wächst und wächst. Aber die Geschichte von Schalke 04 ist eine lange Geschichte. Natürlich mehr als 100 Jahre alt sind sie schon geworden, also das Team geworden. Hier, das ist auch eine Geschichte von Skandale, Titeln und also Niederlagen, Enttäuschungen, Nirasa, Asa, Disappointments, klar. Aber ihm wurde gefragt, warum bist du ein Schalke-Fan? Er sagt, Schalke kommt aus der Region. Region, मतलब हमारे एरिया की है भाई टीम. Ja, das ist eine Tradition bei uns. Mein Opa war फुटबॉल टीम है भाई. हाँ, Schalke 04 फुटबॉल टीम का नाम है. One of the very important team of Germany. कहाँ की है सर? म्यूनिक. कहाँ की है? Bayern München. Nein. Schalke 04. Das ist eigentlich im Westen. Ruhrgebiet. रूरgebiet वाला एरिया वहाँ की है ये. Gelsenkirchen और उस एरिया की है ये रूरgebiet. बायर्न म्यूनशन इस्ट गेगनर. इस टीम में यहाँ मैच में दूसरी टीम बायर्न म्यूनशन थी. दैट इज गेगनर. गेगनर मतलब ओपोनेंट था उसका. Yes. So, die sagen, die Gäste bedeutet Bayern Münchner. Sie sind auch schwerer Gegner.
ये भी यार तगड़े खेलते हैं, इनको हल्के में नहीं लिया जा सकता। श्वेरर गेगनन अच्छे वाले हैं। Die ersten Minuten laufen gut. Schalke 04. Die Fans, Anhänger waren sehr begeistert. Die ersten Minuten laufen gut. पहली मिनट तो सही चलता है। अप्रदान 0-0, 0-0, इसको छु बोलते हैं। 0-0 पे चल रहा था खेल। अप्रदान 1-0. Dann Bayern München geht 1-0 in Führung. In Führung मतलब लीड ले जाती है। Führung, Lead. Schade. Das war schrecklich für Oliver und Timo, zwei Anhänger. Das war also verständlich, was sollte gemacht werden. Aber sie sind emotional dabei. Sie sagen, FC 0, also Schalke 04 ist enorm wichtig für uns. enorm wichtig bedeutet sehr wichtig, super wichtig, mega wichtig, बहुत जरूरी है हमारे लिए टीम। खाना खाना इतना जरूरी नहीं, टीम बहुत जरूरी है। कभी कभी होता है ऐसे, आज तो भाई गेम हो रहा है और फिर वो ओपोनेंट भी असली हो, तब तो लगता है आज तो जीतना ही है, आज हार गए तो देख लेना, बाकी हारते रहो, आज नहीं। हमारे भी लगता है इंटरनेशनली कोई कोई टीम ऐसी होती है कि इनसे मत हार जाना, देख लेना नहीं, इनसे ऐसे होता है क्या? ओके, सो दान टुट डोपल्ट वे, अगर उससे हार गई तो हमको दुगना दर्द होगा। या डोपल्ट वे टुन डोपल्ट, वोक है फिर वोक है, इस तरह के फ्रेजेस लर्न करने हैं अपन को, वीक बाय वीक। मोनाट फिर मोनाट, यार फिर यार, वोक है फिर वोक है, टाग फिर टाग, ऐसे बोल सकते हो आप, डे बाय डे, टाग फिर टाग। जी स्टेहन हिंटर इरम टीम, जी स्टेहन हिंटर इरम टीम, अपनी टीम के साथ रहते हैं हमेशा। दबाई हिंटर also zum Anfeuern, zum Motivieren und die Spieler verstehen das auch. Sie sagen, unsere Fans gehören zum Team, कि ये टीम का पार्ट है। वो कहते हैं अनशावर, ये जो हमारे देखने वाले दर्शक है ना, ये टीम का पार्ट है, तो बीच बीच में उनको ऑटोग्राम वगैरह देते हैं। हाँ, फैंस, उसने बोला भी था ऐसा, फैंस gehören zum Mannschaft, लिख नहीं पाया था मैं, Mannschaft, Fans gehören zum, फिक्स है ये, gehören, Fans gehören zu Mannschaft, 0-0, hinter, Rivale, Rivale means rivals, ये एक दूसरे के पक्के राइवल, दुश्मनी टाइप का, ये टीम तो दुश्मन टीम है, इस टाइप से ले लेते हैं अपन कभी कभी गलती से। लाउटे यूबल का मतलब जो हुटिंग होती है ना, हुटिंग, दैट इज यूबल, लाउट है, जोर से। अगर उसने गोल कर दिया तो बस कई देर तक की गई, फिर तो पागल हो गए वो लोग। या सो Siege, modern, emotional, gekocht, Leidenschaft, Schalke ist mir wichtig। तो आपने बोला Schalke ist mir wichtig, आप ये भी कह सकते हो Deutsch ist mir wichtig, Job ist mir wichtig, दाटिव लेगा ये, das ist mir wichtig, was ist dir wichtig, सो ये दाटिव होगा। सो इस तरह के फ्रेजेस हमको वीडियो वगैरह में जहाँ भी सुनने को मिले, लिखने में जहाँ भी देखो आपको लिख लेना चाहिए। Das ist bei uns Tradition। Er sagt, mein Vater war Schalke-Fan, mein Opa war Schalke-Fan, meine Freunde waren Schalke-Fan, ich bin Schalke-Fan, Schalke gehört zu uns, das kommt aus der Region, das ist unsere Tradition। Das war wirklich so toll। Also keine schöne Antwort, aber ja, das klingt so super। Das ist, weil das unsere Tradition ist। Gäste schießen keine Tore, Tore schießen, schießen का मतलब गोली मारना होता है, लेकिन शूट करना भी होता है, गोल करना भी होता है, गोली मारना तो होता ही है, गोल करना भी होता है, गोल मारना भी होता है। जी शीशन am Anfang keine Tore, शुरू में वो गोल नहीं करते तो वो खुश होते हैं कि यस जीतेंगे, बट लास्ट में हार जाते हैं। हाँ, उसने बोला Schalke ist Magnet für uns, für Heimat, Magnet, कि ये मैग्नेट की तरह हमको अट्रैक्ट करती है। Schalke ist Magnet। आप भी किसी चीज को बोल सकते हो das ist Magnet für mich, okay? Ja, Schalke ist Magnet। Sie sogar manche beobachten Training,
मैच होता है तब तो देखते ही हैं, कुछ लोग तो उनकी ट्रेनिंग चलती रहती है, वहीं हजारों सैकड़ों आ जाते हैं, देखते हैं ट्रेनिंग हो रही है. Also das ist auch interessant. So, jetzt Frage ist diese Mutter. Wir haben schon genug diskutiert.